Meine Knie knacksen, ist das ein Problem? Das ist eine der häufigsten Fragen, die mir gestellt werden, und ich könnte ein ganzes Imperium darauf aufbauen, wenn ich eine Lösung für das Problem hätte. Das eigentlich gar kein Problem ist, denn viele Knie knacksen. Mein Knie knackst schon seit Jahren. Meistens ist es Flüssigkeit, die durch das Gelenk getrieben wird, oder Unterdruckphänomene, wo Knorpel auf Knorpel liegt, und dann kommt es zu einem Knacksen, wenn sich diese wieder lösen. Du musst dir deswegen keine Sorgen machen. Sorgen machen musst du dir ausschließlich, wenn das Knie wehtut.